Liebe Kinderautoren, schön, dass ihr wieder bei mir reinschaut. Heute zu Ulis 5-Minuten-Küchenstudio. Wir machen heute eine wunderbare süße Nachspeise, die eignet sich ganz hervorragend, wenn ihr mit den Kindern wandern gewesen seid. Wenn ihr dann gemütlich mit den Kindern ums Lagerfeuer steht, dann könnt ihr gefüllte Weinbergpfirsiche machen, sind super vorzubereiten, passen in den Rucksack rein, schmecken wunderbar, ist mal was anderes als Stockbrot oder Schokobanane. Und wir zeigen euch, wie Ulis 5-Minuten-Küche funktioniert. Ihr braucht dazu Rosmarin, Thymian, Löffel, Weinbergpfirsich, den gibt es aus Deutschland, den haben wir frisch auf dem Markt gekauft, kleines Messer, Alufolie und Honig. And by the way, habe ich noch eine important message für euch. Ja? Ich empfehle euch wirklich mal auf die Rückseite von einem Honig zu schauen, selbst die im Reformhaus und Naturkost leben. Da steht dann unten drauf Mischung aus Honig aus der EU und Nicht-EU-Länder. Und wer in Geografie aufgepasst hat, der weiß, Nicht-EU-Länder können sein Schweiz, Liechtenstein, Norwegen, kann aber auch China, Pakistan, Indien oder Argentinien sein. Also überlegt euch, was ihr in Zukunft für einen Honig kauft. Wir haben den auch auf dem Markt gekauft, beziehungsweise direkt vom Imker. Da wisst ihr, dass da was drin ist, alles sauber und auf Schadstoffe überprüft worden ist. So, aber jetzt legen wir mal los. Frische Zutaten. Mit dem kleinen Messer schneidet ihr erst einmal den Weinbergpfirsich auf und entfernt dann den Kern. Ja, der schaut bei uns jetzt ziemlich klein aus. Mit dem Löffel machen wir jetzt hier eine kleine Vertiefung rein, aber wirklich nur klein. So, und die füllen wir mit dem Honig auf, und zwar der aus garantiert EU-Ländern kommt und nicht gepanscht ist und auch nicht in der Plastikflasche. Den füllen wir jetzt da rein. So, voilà. Dann haben wir ein bisschen Thymian drauf für den Geschmack und noch ein klein wenig Rosmarin. Deckel zu. Nehmen wir Alufolie und wickeln den ganzen ordentlich ein. Und ab damit an den Rand vom Lagerfeuer. In meinem Fall ist heute mein Wetter ein bisschen schlecht, deswegen nehme ich von Primus den neuen Kuchoma-Ofen, ein Gasgrill, und wirst dann da drauf brutzeln. Bei dem Niederschlag, den ich heute habe, da kriege ich kein Feuer so richtig zustande, deswegen machen wir es heute auf dem Gasgrill, beziehungsweise ihr könnt euch auch auf den ganz normalen Holzkohlegrill das Ganze ausprobieren. Ob es auch um Strebergrill geht, das weiß ich leider nicht. Jetzt legen wir unsere gut verpackten Weinbergpfirsiche ungefähr 5 Minuten auf den Primus Cucina, der 2.500 Watt, also ordentlich Bums. Machen den Deckel zu. Wenn es ans Lagerfeuer hinlegt, es wirklich nur auch wenige Minuten. So, und ich würde sagen, wir können jetzt einmal unsere Weinbergpfirsiche vom Grill nehmen. Liebe Kinderautoren, jetzt ist unser Weinbergpfirsich fertig. Ich habe ihn aus dem Cucina Gasgrill geholt von Primus. Er ist richtig schön durch, riecht unglaublich angenehm. Ich habe das Ganze jetzt mit Eis und Erdbeeren noch etwas verfeinert. Geht am Lagerfeuer vielleicht etwas schwer, außer ihr nehmt der Kühltasche mit. Auf jeden Fall eine feine Sache. Ist mal ein anderes Lagerfeuer-Rezept als nur Stockbrot oder Schokobananen. Wir bieten etwas mehr. Ihr wisst es ja selber. Also schaut wieder bei uns rein bei kinderautor.de. Ich freue mich, euch wieder zu sehen. Wir kochen nicht nur auf einem zweiflammigen Grill, nein, wir haben alles Mögliche für euch bereit. Wir machen unsere Sachen selbst, wir sind keine Rabattjäger, wir stehen in keiner Verbindung mit irgendwelchen anderen Dingen, wir wollen euch keine Provisionen abzocken, nichts soll machen, wer will, kinderautor.de nicht. Dafür kochen wir mit euch und ich lasse uns jetzt schmecken. Vielen Dank, bis beim nächsten Mal. Also kinderautor.de, ich würde es liken. Servus, euer Uli, tschüss.